60 Hertz Modus. Die Bildschirmdarstellung erfolgt in 60 Hertz. Ah. Dö, bö, dö, bö, dö, bö, dö. Ah. Willkommen zu The Legend of Zelda Four Swords Adventures. Mit dem Chris. Und dem Raffi. Tschika, tschika. Yeah, das Geekstübli ist wieder mal im Retro-Fieber. Jawohl. Abenteuer. Und zwar ohne Emulator. Genau. Auf einem originalen Gamecube. Oh. Der Originale? Nein, ist es nicht. Das ist meine, nicht unsere. Genau, stimmt. Meine ist die Ich frage mich eigentlich, warum das deine ist und nicht meine. Weil ich ihn gekauft habe. Mit meinem Geld. Wo ist denn unsere? Ich habe dir alles zurückgezahlt. Da, jetzt musst du lesen, schau. Hast du alles zurückgezahlt? Vor langer Zeit wurde das Königreich Hyrule von Vaati, dem Herrn der Winde, heimgesucht. Vati. Vati terrorisierte das Volk von Hyrule und nahm viele schöne Mädchen in seine Gewalt. Also auf wieder Ende. Ja. Als alle Hoffnung verloren schien, kam ein Knabe. Seine einzige Waffe war ein Schwert. Wie die Legende berichtete, war der Knabe, als er das Schwert zog, in vier geteilt. Die Macht dieser vier Recken besiegte Vati. Schon wieder Recken? Mit der Kraft seines Schwertes verbannte der Heroe Vati in seine vergessene Gegend von Hyrule. Die Menschen tauften die Klinge auf den Namen Schwert der Vier und errichtete ihm einen Schrein. Dort blieb es viele Jahre unberührt. Viele Jahrhunderte Jahrhunderte vergingen, bis Vati, der Herr der Winde, sich befreite und Zelda, die Prinzessin von Hyrule, entführte. Link, ihr Freund aus Kindertagen, konnte Vati mit seinem Schwert der Vier niederschlagen und wieder verbannen. Und das Volk von Hyrule glaubte sich und sein Land in Sicherheit. Bis. Bis. Wenn Wow, du es fängt glaubst, genau gleich es an wie- geht nicht mehr, kommt irgendwo ein Lichtlein her. Link, wake up. Open your eyes. The Simpsons. Du, du, du. Der Dings Treehouse of Horror. Fangen die alle so an. Ja, alle fangen so an mit diesen Wolken. Es sieht wirklich wie Simpsons aus. Eine Aber Unschwangere. Was? Da ist der Vati, kommt drin vor. Ja, das war bevor vor. Between Worlds. Nein. Ah, das ist jetzt peinlich. Minish Cap, bevor Minish Cap rausgekommen ist. Minish Cap spielt vor dem Game, lang, lang vorher, aber es ist später rausgekommen. Und auch der mit der Rekro, mit dem Licht ist jetzt spannend. Also jetzt gerade Ja, Recken ist nicht ein du weißt, was ich meine, ein Nee. Begriff, der spezifisch ist. Nee. Oh, jedes Mal wieder. Oh, es sieht so aus wie. Ah! Ja. Es ist Sound! Ja, ich weiß. Das ist ja ein mega Link to the Past. Ja. Ich habe es noch nie gespielt. Es ist mega lustig, weil es sieht aus wie ein Super Nintendo Game, aber du hast Effekte, die nur auf dem Gamecube möglich gewesen wären. Also du siehst es dann. Okay. Ich Die bin sechs sicher, es wird ihnen Meilen. nichts Schlimmes passieren. Nein, bestimmt nicht. Ich meine, hey, Link ist da und Zelda ist da und alle sind glücklich. Oh ja, können wir beten. Die Lichteffekte. Ja, alles. Lichteffekt, Explosionen. Musst du dann schauen. Partikeleffekt Generell. generell. Ich will ein bisschen lauter machen, ich kenne das Ja, gar kannst du nicht. ein bisschen, Ich ja. will unbedingt. Ja, mach. Wow. Mega Ninja-mäßig ist jetzt das gerade gewesen. So leislich. Ja. Wow. Ich habe es nie gespielt, weil ich immer gefunden habe, das ist kein richtiges Zelda. Tja, du bist eben doof. Shadow Link. Hä? Hä? Allgemeine Verwirrung. No. Wieso? Und das spielen wir jetzt Shadow schnell Link ist durch, oder wie? Ja. Schnell im Nachmittag. Der Shadow Link ist ein cooler Gegner in diesem Game, weil du kämpfst mehrmals gegen ihn. Psst, Spoiler. Ja, Schnell Audrey, egal was angeht. Genau, das ist der Link. Ah ja, hast du gesehen? Die Effekte. Ja. Oh. Ja, generell, weißt du, der Filter, das Zeugs, was du da siehst, die Wolken und so, das Zeugs. Kathedrale des Schwertes der Vier. Schwert Das der Vier. Schwert der Vier. Das ist etwas, wo nicht möglich gewesen wäre damals. Schnell, Auf dem schnell, Super schnell, Nintendo. Schnell. Ja doch, sie haben es in den verlorenen Wäldern auch gut gemacht. Ja, aber nicht so. Du kannst nicht durchsichtige Sachen machen. Siehst du, wenn du jetzt willst, wir haben da kein Schwert, so, wir haben keine Wahl, wir müssen jetzt halt das Schwert rausziehen. Ja, müssen wir fast, hä? Am besten von vorne. Okay. Ja. Wir werden Ui, vierteilt. Ja. Das ist. So, nein, ich versuch's ohne. Schau die Musik. Ich finde das so doof. Oh. Was bist du, Horrorkid oder was? Doing. Ui, du. Ui. Nein, Vati, nein! Ich finde das cool, sie haben sehr viel so Sound- und Designzeugs aus Wind Waker übernommen. Ja, hab's grad gedacht. Und das ist dann nachher auch die Baseline gewesen für effektiv Minish Cap. Hast du gewusst, dass es hat ja A Link to the Past auch noch auf der Game Boy Advance gegeben? Ja, mit Four Und Swords Adventures. Genau. Four Swords mit dem Four Original. Swords, genau. Das ist ein altes Remake davon. Aber so Four Swords hast du ja nur zu viert können spielen. Ganz genau. Darum habe ich hat's jetzt niemand gemeint, wir gespielt. spielen das zusammen. Du kannst es allein bis zu viert spielen. Das. Ja, eben mit dem Game Boy Advance Link Genau, Kabel. ja. Ist es das, was du hinten Aber- musst einstecken und dann... Ja. Also, aha, Das normale beim SP Linkkabel musst du es geht hinten echt einstecken nicht. und beim normalen Advance kannst du es vorne einstecken eigentlich. Aber es Und ist echt doof. mit dem da unten geht es nicht, da? Ich weiß es nicht. Kennst du das überhaupt, das Schwarz? Ich kenne es ja, aber ich kann es nicht. Okay, das ist cool, gell? Ja, eben, schau jetzt da. Force-Kristalle. Okay. Sieht aus wie Triforce-Teile, ein bisschen anders farbig und sie übernehmen jetzt eigentlich die Währung in dem Game. Also Alles es gibt klar. keine Rupees da. A Zelda ohne Rupees. Ja, ich weiß. Es ist auch ein Zelda ohne Overworld. Ohne Overworld. Jawohl, So Level für Level für Level. genau. So à la Super Mario. Ja, na. Mit so einer- Du okay. hast einen Start und du hast ein Ende. Aber was ich vorher wollte erzählen, beim A Link to the Past für den Game Boy Advance macht der Link bei jedem Schwertschlag Haya! Haya! Wie im Ocarina of Time. Ah schon, ist Ja. das nur in der Advance-Version? Genau, haben sie übernommen. Ah, lustig. Ja, aber es hat mich nervt mit der Zeit, vor allem. Ja, weil du logisch, ja. oft den Knopf muss spammen muss. Ja. Genau, wirklich. Das ist so richtig. Ja, huhu. Ich meine, das huhu, ist, komm, dreh den Kopf, du Vogel. Ja, genau. Wieder vereint werden. L-Taste. Gut. L. Ist das rechts? Wahrscheinlich, hä? Der So, siehst du, jetzt kannst du dann noch so ein bisschen rumlaufen und denkst, so, was ist da los mit denen da? Hey, hallo, aufstehen. Dann drückst du L. Und danach laufen sie dir so nach. Und jetzt kommt das Coole an diesem Game. Mit dem C-Stick tust du Formationen reinnehmen. So, oder wenn ich nach rechts gehe, dann sind sie so in einer Reihe. Das heisst, wenn ich jetzt natürlich da... So, dann kann Es ich... tönt wie so ein Goten. Ich kann natürlich auch in die Richtung gehen. Nein, Dann habe der Gotank. Wie heißt die Gotenks. Fusion? Gotenks. Ja. Genau. Ich, das ist eben noch cool so. Kann ich, halt je nachdem, was für ein Gegner das kommt, oder? So, wenn ich jetzt umzingelt bin oder so, dann kann ich natürlich auch diesen da machen. Ui! Oder diesen da. Oder natürlich den da. Und jetzt je nachdem halt, was wir machen müssen, ist eine andere Formation Okay, besser aber du kannst sie geeignet. nicht einzeln ansteuern, Mal kann ich auch. dass nur einer läuft. Warte jetzt schnell. Also, ich kann jetzt... Ja, genau, siehst du. So. Jetzt kann ich da zum Beispiel ein solches Zeugs machen. Ich glaube, ich kann sogar den schmeißen. Weißt du, wenn ich ihn jetzt über einen... Und dann kann ich eigentlich da so wechseln gehen. Ah, okay. Okay, wir sind natürlich auch plötzlich so formiert. Ja, das ist halt Tutorial-Zeugs, gell? Die bringen dir das bei, aber das müssen wir nicht wissen, weil... Ich finde, es sieht schön aus. Gell? Ja. Es ist recht stylisch, das Game. Der Andy hat ja gesagt, er will alle Zelda-Titel auch spielen. Alle. Alle. Und ich habe ihm viel Glück gewünscht. Und der hat angefangen mit Minish Cap Oh, okay. fürs Handy. Also weißt du, wie ich meine? Ja, ich habe zwar gesagt, hey, ich habe ja praktisch alle Spiele in physischer Form, aber ich gefunden, nein, ich will meine Konsolensammlung nicht anlängen. So, ich fand, okay, dann spielst halt, aber ihm ist ziemlich schnell mal das Interesse daran verloren gegangen. Ja, logisch, Minish Cap. Ich meine, es Minish Cap, ja. ist nicht der richtige Ort zum Anfangen. Nein, habe ich auch gesagt gehabt. Siehst du, schau jetzt, du musst für bestimmte Rätsel musst du bestimmte Formationen einnehmen, oder? Ja, natürlich alle vier, damit du sie gleichzeitig schieben kannst. Und du hast ganz viel, das ganze Game ist ja so aufbauen, oder? Und das macht es echt noch clever und cool. Und du hast coole Puzzles. Ja, vor allem hat es überall ein bisschen Puzzles, nicht nur in Shrines. Ja. Ja, es gibt auch, glaube ich, keine wirklichen Shrines. Und keine Dungeons. Ja. Ah, das wäre jetzt auf dem Game Boy SP. Wenn du jetzt den hättest, dann nachher würdest du das so anschauen, ja. Okay. Siehst du da. Da hat's Bumerang! Oh, einer und das hat plötzlich alle vier einen. Genau, ja. Cool. Und du kannst immer nur ein Item aufs Mal tragen. Das heisst, jetzt muss ich schnell schauen, wenn ich das. Ah, interessant, okay. Das ist nicht gewesen. Wie tue ich das Items Item? Wechseln. Nein, benutzen. Warte jetzt schnell. Ah, so ist es gewesen. Ah. Okay. So. Ah! Hör auf! Okay. Siehst du, jetzt kann ich natürlich auch. Komme ich da mega schnell vorwärts und kann da einfach Zeugs rumschmeißen. Ich weiss, es ist da immer noch. Ja, das macht ihm nichts. Ja, da hinten hat's das Ding, einen Schlüssel. Aber ich glaube, da komme ich noch nicht an. Mit Bumerang. Gute Frage. Ah. So clever, siehst du, du bist aber ein richtiger Zelda-R. Ja, wirklich. Was das anbelangt, ja, definitiv. Oha. Hat er den einen Furz abgeladen, oder wie? Hä? Komm jetzt, geh rein. Oh, das würde mich schon nerven. Mach mal die andere Formation. Ah, der Schlüssel ist ja noch da. Aha. Ah, du musst ihn tragen. Hä? Du musst ihn anderen tragen. Ah, ja, logisch. Oh mein Gott, siehst du, es ist ganz anders als alles andere. Ja. Also heißt, alles, was neu mit drinnen ist, ist ja eigentlich auf dem Game Boy. Genau, Da haben sie wirklich probiert, quasi den Game Boy in die Konsole einzubinden. Ja. Ja, also wieder lang ist das wirklich so ein Doppelpaket-Dings gewesen eigentlich, was sie haben wollen durchziehen. Hat nicht geklappt, ja. Ja, es ist. Bedingt. Ja, bedingt, ja. Ja. Aber das ist so richtig. Aha, genau. So. Was haben wir jetzt? Ein neues Item. Ne? Auch eins, was wir kennen. Der Feuerstab. Feuerstab! Hey, jetzt wird's cool. Siehst du, und jetzt bleibt das alte Item bleibt da liegen. Das heisst, ich könnte jederzeit wieder wechseln gehen. Okay, wenn ich es brauche. Aber es sind Schlauchlevels. Mehr oder Oder? weniger, ja. Das heisst, wir werden es gar nicht brauchen. So, das heisst, wir können ihm ein bisschen Feuer unter dem Arsch machen. Genau, das machen wir jetzt. Jetzt können wir da natürlich. Hoppla. Super gemacht, Chris. Jawohl, das ist meine Spezialität. Zeug super machen. Jawohl. Ups, das ist nicht, was ich Ja, genau. Und Stein abfackeln, funktioniert sicher. Ah, jetzt kommt wieder Game Boy Advance. will. Genau. Siehst du, schau mal, das ist auch wieder mega klassisch da. Ah, wir können natürlich nicht gut. Ah, der Sound. Ah, warte mal. Kannst du die einander auflesen? Nein. Das geht nicht, hä? Nein, da kommst du von der anderen Seite her rauf. Ja, in dem Fall. Oder kannst du etwas mit dem Ah. da? Ah. Es ist nicht halb so kompliziert gewesen, wie wir gemeint haben. Nein. Das war in dem Fall ein Schalter gewesen. Jetzt sind wir auf der anderen Seite. Wer hätte das gedacht? Jawohl. Sound ist cool. Hoppala. Was machst Ich wollte eigentlich. Das bin nicht ich. du? Wer ist denn? Ja, ich habe das Gefühl, das macht er. Er tut meine Formation wechseln, jedes Mal, wenn er stampfeln tut. Ah ja, geht er auf dem Gegner die Schuld. Ja, Der NPC ist es. der NPC ist es. Das ist so. Ja, und bald ist es ja schon wieder Zeit, damit auch ich mal darf Stimmt, ja. die vier spielen. Jetzt hat der Raffi hat das Game noch nie gespielt und jetzt dann Premiere. Jetzt hast du gesehen, wie es funktioniert. Ja, es ist nicht- interessiert mich, aber ich bin nicht davon überzeugt, dass das mein Lieblingsspiel wird. Ja, gut. Klar, aber. Gut. Jetzt haben wir da. Kommt dann schnell abgrasen da. Genau. Ja, warte, jetzt machen wir da so einen Schalter. Yes! Yeah, boy. Oh, wow. Jetzt aber. Steh nochmal da drauf und dann hören wir auf. Bis zum nächsten Mal. Bis dann. Ist ja. Mit der Macht der Vier.